Ja, ich bin Dieke, ich bin noch 22 und ich komme aus Friesland, in der Nähe von Aug und wer über die letzten 4,5 Jahre hast, ob nach der Nähe. Und ich bin Oma Anni. Ich komme aus Hidding, bin geboren in Baukoll, liegt bei Visselhöf. Und ich bin 84. Ja, voll mich noch so einigermaßen. Wenn Sie so an die Kinnertied besinnt, welke Rull hett Platt speelt? Ja, also ich bin Plattdeutsch aufgewachsen. Also Plattdeutsch ist tatsächlich mein Muttersprache und irgendwann kommt dann eher das Hochdeutsche dazu. Ja. Und von daher bin ich von Geburt auf an mit Plattdeutsch aufgewachsen und auch mit beiden Geschwister. Wir brauchen den Hus untereinander Platt, wir brauchen mit meinen Eulen Platt, auch mit ähnlich Bekannten und Verwandten Platt. Und von daher hat das immer einen riesen Roll gespielt und hört Aber Hochdeutsch auch. Hochdeutsch kommt dann natürlich der Kindergarten, das Schule, das Fernsehen mit der Tau natürlich, genau. ne? Aber vielleicht bloß um Brauten betroffen, ähnlich fast bloß Plattdeutsch. Ja, schön. Und wie die? Wo ist das da? Ich habe immer gestanden und habe Tau gehört, wenn meine Ölen Platte oben schnackt. Und dabei muss ich das wohl lehrt haben, ne? Und Hochdeutsch kommt dann eben auch in der Schule, ne? Und ja, so bin ich mit Platt groß geworden. Was ist eine von den mooiste oder lustigsten Erinnerungen in Bezug auf Plattdeutsch und den Kinnertied? Oh, bin ich das noch was? Ja, das war immer schön. Also vor allen Dingen auch zu Hause spielen. Das hab ich auch gemacht, ne? Aber da war ich schon ein bisschen größer, dann hab ich uns ausstaffiert und ja, das war auch immer schön. Ich sag schon, lustig war das immer. Und wir sind einmal nach Schweden vorher. Und dann hat sie uns gefragt, was für eine Sprache wir denn an. Ich glaube, sie hat gesagt, ob wir Belgier würden. Ne? Und das ist heute auch noch so, ne? Wenn du Platt schnacken hast, dann stotzt sie erst und kickt die an. Ja, das stimmt. Platt hat ja nicht jümmers ein gut Image. Könnt Sie so noch daran besinnen, was Anne Lühr dort gesagt hat, dass sie tau Hus Platt schnacken dort? Ja, also bei mir wäre das eigentlich so, da wird ja ein bisschen Minne mit Plattbroten. Also als ich nur groß geworden bin, ist das ja eher der Utnahme, dass die jungen Leute in Hus noch Plattbroten mit Eulen. Und natürlich wird das immer so ein bisschen, Davis wurde so ein bisschen belächelt sozusagen, ne? Dass wir in Hus Plattbroten. Ne? Aber bei uns im Dörp gab es doch noch mehr Lü, als man denkt, endlich der auch Platt verstauen und auch Plattbroten auf und zu nochmal und so. Ne? Und je länger ich das gemacht habe, also endlich habe ich sowieso nie auf die anderen Kägen und hört, was die sagen, ne? Weil das für mich total normal wäre, Plattebroten. Da habe ich hätte darüber nachgedacht, dass das alles werden kann, sozusagen. Platt ist was für unsere Generation und jetzt da die neue Generation, das jetzt auch so, das finde ich ganz toll. Ich sag, wenn ich mal ein Kinderwagen sei und ein Sportchor mit Kinder in Lütsche Kinder und ich schnapp Platte, blieb ich bis dahin. Ja, ich finde das ist, und ich hoffe schon, dass das wieder geht, ne? Aber man weiß nie. Wir tun das Beste. So ist es. Wir tun das Beste, genau, wir versuchen das, ne? Genau. Ja. So, Oma Anni, wir sind ja aktiv auf Social Media unterwegs mit Plattdeutsch. Hast du dir das früher jemals denken können, dass das überhaupt mit Plattdeutsch funktionieren hat? Oder dass das bei dir oder bei mir oder bei uns generell funktionieren hat? Und was bedeutet das für dich? Mir bedeutet das vieles. Also, da war ja eine Zeit, wo man mehr in Hus führt, ne? Und ich kann das gar nicht beschreiben. Das war so schön, ne? Mit Plattschnacken. Und man kam mit anderen Leuten rum. Das war das Schönste für mich auch.
Ne? Ich meine, ich mag gern vertellen und und das wollte, was da die Zeit war und dass ich in die Öffentlichkeit gekommen bin, das begriff ich heute noch nicht. Ich habe so viele Leute kennengelernt von Amerika. Den Nick Weiler, der Traumschauspieler spielt. Der hat mich ja sogar besucht zu Hause. Ja, nee, und die habe ich kennengelernt. Kommt mit dem Zug von Bremen, ob du Praktikum, ich muss nach Oma Anni. Ja. Dann hast du was erden, da hast du glaube ich schon, aber ich habe die Brotschmier, hab das da hingestellt und habe schön Kaffee getrunken. Es war so schön. Und das finde ich so richtig gut, dass das so mit dem, wir sind eine Familie jetzt vorn. Ja. Ihr könnt gar nicht ohne andere. Nee, das stimmt. Dieke, du magst auf Instagram den Platten Donnerstag. Was für einen Einfluss hätte plattdeutsche Sozialmedien für die Sprechegruppe? Ja, also genau, ich mag immer donnerstags ja ein Video, wenn ich 10 kriegen, da versucht das jeder weg. Ja, zum Morgen klappt nicht immer. Aber das ist doch ja allwurst, dass ich das alleine noch gemacht habe. Und dann irgendwann kam das ja so wieder, dass ich das mehr auf den Freitag dann verlagert hätte. Und irgendwann sagte ich dann Video mit dem Livestream. Aber ich löfe meine Platt-Videos, ich mag ja mittlerweile auch seit 3 Jahren oder noch lange. Und das ist total verrückt, weil der Davies wirklich... Süchtig bist du da noch, ne? Bitte? Süchtig bist Ja, du so da. ein bisschen irgendwie wohl. Aber Davies Anni auch. Das ist nämlich auch verrückt, dass da Davies wirklich dann Lü kommen und wenn ich dann kein Video gemacht habe an dünne Dach, dass er dann, hey Dieke, was ist da los? Wieso hast du kein Video gemacht oder so? Ne? Väter, ne? Das gibt Davies Ja, halt. Ne? ja. Und von daher hat das einen großen Einfluss auf den Alltag irgendwie wohl, ne? Aber auch auf das Brauten generell, weil da wird Davies auch wirklich alle jungen Leute, auch ob wir da gekommen sind und gesagt haben, kann ich nicht ein bisschen was lernen oder so. Ja, und ja. ich auch einen von Bülten gehört habe, der gesagt haben, dass die ein bisschen Plattdeutsch auch dort erlernt haben. Die Sprechetal wird jemals weniger und viel verlieren ihr plattdeutsche Umfeld. Wenn ihr damals und verdorch verglichen, wons hat sich jo plattdeutsche Alltag verändert? Für mich hat die Alltag sich nicht verändert, aber man mag das, die oft Plattdeutsch schnackt heft, dass die auf Hochdeutsch geht. Die Gemeinschaft denn, ne? Wenn mehrere zu hupen sind, dann mag man das, dass die umspringen dort. Das ist nicht das Platt schnacken dort, aber Hochdeutsch schnacken dort oben. Ja, Ne? das stimmt. Also hat sich verändert. Ist so im Allgemeinen, die älteren, ne? Die gotten mehr auf Hochdeutsch. Ja, das stimmt. Ja. Aber auch weil ein Bild alle dann auch davon ausgehen, dass der Junge den kein Plattdeutsch können, Ja, sozusagen. ja, Ne? Also so ich ist war es. natürlich Ja. auch im Supermarkt, wo bei uns eigentlich jeder, der da an Kasse sitzt, noch Plattdeutsch kann, Ja, mehr oder weniger. ja. Der braucht mich dann eher mit Hochdeutsch an, natürlich, Ja. weil sie mich sehen, das ist ein junger Typ und denken dann, Der der kann kein Platt. Ne? Das ist so. Ne? Aber Die- Davies versuche ich dann auch extra auf Plattdeutsch zu antworten. Oder Ja, so, ne? Damit ja. das dann wäre, Ja, das ist- dann ist das meistens auch kein Problem. Nee, das ist so. Oma Anni, hast du Plattdeutsch an den Kinder und Großkinder oder Großenkels wiedergeben? Und wenn nicht, warum? Da kann ich die nicht sagen, warum, weil sie sich doch nicht so verinteressiert haben. Dann interessiert ist erst kommen mit Jessica, wie sie alle will. Nein, da ist sie da um Medien, die ist da abgekommen, weil sie Krankenschwester und dann hat sie auch Platt schnackt. Sie hat einiges mitgenommen. Und dann hat die Kranken sich doch wohlfühlt. Ja. Ja. So ist das gekommen. Aber direkt weitergeben habe ich das nicht. Okay. Ne? Ja, was wirst du denn morgen? Schon die Kinder auch Platt schnacken? Nix. Ja, auf jeden Fall. Auf jeden Fall, Auf jeden ja. Fall. Ja, Also guck. meine Freundin kann ja auch eigentlich kein Plattdeutsch Nee, sozusagen. Ne? nee. Der kann das wohl verstehen und ist ja auch auf der Nähe groß geworden und da Ja. wird auch noch ein Bühl Plattdeutsch braucht Ja. eigentlich. Aber so wirklich brauten kann sie nicht. Aber
wir probieren das nur untereinander all, die wie es denn wie Platt zu broten einfach mal, was sie halt versteht und probiert sie einfach mal von daher für sie gehört, also auch ein bisschen Bitte bringen, dass man dann Kinder das lauter auch beibringen kann, auf jeden Fall. Das mag auch. Ja. Das mag auch. Also ich sag schon, wir haben schon eine ganz andere Zeit damals. Ne? Und ich habe dann schon mit den Tagen habe ich unsere gekriegt und ein paar Jahre Leute. Ja. Und ja, du musst immer die Sims auch fertig werden. Du bist ja auch noch jung. Ja. Ne? Und wir waren zum Miete. Und dann ist das so. Ne? Dann hat man sich da so nicht mit beschäftigt. Ja. Und jetzt in deiner Jugend, das habe ich auch wieder gemacht. Also das habe ich auch 60 Kinder geschüttet. Dieke, viel dreht sich im Moment die jungen Lühe. Man weiß, glöst du, kann ein noch von der älteren Generation lernen. Ich glaube, dass die jungen Leute auf jeden Fall ein Bild noch von den Alten auch lernen können. Also in sämtlichen Bereichen, ja, wenn sie wollen, auf jeden Fall. In sämtlichen Bereichen, aber auch in Bezug auf Plattdeutsch. Ne? Also ich glaube, früher wurde das einfach nicht in Frage gestellt, ob man da nur Plattdeutsch brauchen leid oder nee, das wurde einfach mag, der den Kunden haben mag und der den nicht Kunden, der nee quasi. Ne? Und ich glaube, für da wird da ein Bild immer drüber nachgedacht, was denken die anderen von mir, wenn ich Plattdeutsch brauchen da oder so vielleicht. Ne? Also für mich wird das nie in Frage, wie gesagt, aber das hängt dann auch damit zusammen, dass ich Plattdeutsch geworden bin. Ja, genau. Aber ich glaube, in dem Bezug, dass einfach für ein Bild einfach lockerer wäre, in ähnlichen Sachen, kann man da, denke ich mal, einiges lernen. Ja, Dieke, wo sind die größten Unterschiede und die Gemeinsamkeiten zwischen damals und von da auf Platt? Ja, also ich kann für damals eigentlich bloß dafür beproten, was ich von meinen Ollen so mitkriegen, da quasi. Bei mir ist mein damals ja noch nicht so allzu lang her. Nee. Und ich glaube, die Kinnertiet hat sich die Sprache auch nicht unbedingt ändert oder der Umgang mit der Sprache. Vielleicht ist, wenn ein bisschen mehr geworden, so kommt das bei mir zumindest vor, dass die jungen Leute nun durch die sozialen Medien werden ein bisschen mehr probieren, ob die plattdeutsche Schienen aufzusteigen. Hat sich denn bei dir merklich was verändert? Also ob die Sprache an sich geändert hat oder ob auch du mitkriegst, dass das mehr oder weniger Leute brauchen? Also das sind wenige Lüge, aber guck mal, ich bin 85. Da sind Jahre zwischen, dass sich das verändert hat. Das kann man so sich denken. Ne? Aber im Allgemeinen ist die Sprache meine Muttersprache und die bleibt auch so, wie sie ist. Und wenn ich mir dünkt, ich muss da was lernen, dann bin ich auch dafür. Ja. Nein? So sehe ich das. Ja, was gefällt dir denn am besten an der modernen plattdeutschen Welt und wo kann das noch hingehen damit? Also für mich ist die plattdeutsche Welt, die bleibt so die plattdeutsche Welt. Wo das noch hingeht, kann keiner singen. Ja, ja irgendwie wohl. Bei mir ist das eher so, also klar, ich finde, das ändert sich halt doch alle, dass wir nur zusammensitzen auf Instagram, das ist ja doch eine Änderung. Ne? Sonst würde das immer eine Supermarktkasse Brot und nun hat sich das immer auch in die digitale Welt irgendwie verlagert. Ne? Das finde ich irgendwie neu. Aber was ich viel neuer daran finde, ist, dass sich das auch wieder zurück verlagert hat auf die reale Welt sozusagen. Ne? Dass wir uns nicht bloß digital kennen, sondern die meisten von der plattdeutschen Community nur mittlerweile ja auch einmal in echte Leben kennengelernt haben. Ne? Ja, das ist das Schöne. Ja. Ja, Oma Anni, glaubst du denn, dass die plattdeutsche Sprache generell noch eine Zukunft hat? Ich glaube das. Bin ich fest von überzeugt, weil sich das jetzt so in der Öffentlichkeit breit machen darf. Ne? Da ist jeder noch mal dabei, der sagt, dass ich will Platt lernen. Gestern Abend habe ich eine und der muss das noch erst lernen. Ja. Und das ist dann auch schwierig. Ne? Ich sage, Fälle, die das erst auch nicht könnt und dann
hast sie wundert, das nächste Mal ging das also gut, weil sie das wird. Ja. Ne? Ich denke schon, dass das wieder geht. Ja, Oma Anni, besten Dank für das nette Gespräch. Hat mir gewaltig Spaß gemacht. Mir hat das auch ganz, ganz doll Spaß gemacht. Nein, ich habe mich so gefreut über die. Das muss ich dir ehrlich sagen. Und es wird schön. Und ich wünsche dir auch noch. Und wie seid du es dann irgendwann wollen, ne? Auf Wenn du jeden Fall. tief hast. Ja, dann bis andermal. Tschüss, ne? Sei tau. Lass dich gut gehen.